Mein schönster Zier und Kleinod bist auf Erden, du Herr Jesu Christ. Mit diesem Choral hat der Bläsochor gestern Abend seine erste Probe beendet. Drei Monate hat die Zwangspause gedauert, aber jetzt darf er sich wieder treffen. Es klingt wieder in unserer Gemeinde. Nicht nur bei der Probe, sondern hoffentlich auch bald in einem Gottesdienst oder bei einem Standkonzert irgendwo in der Stadt. Mein schönster Zier und Kleinod bist auf Erden, du Herr Jesu Christ. Dich will ich lassen walten und alle Zeit in Lieb und Leid in meinem Herzen halten.